Präsident, das Volk hat sich vor Ihrem Palast versammelt, um Sie hochleben zu lassen. Ihre Weisheit ist so groß, dass Sie es sogar geschafft haben, die Wertschätzung der Intellektuellen zu gewinnen, die ja fast immer etwas zu meckern haben. Jeder, dem das gelingt, ist ein wahrhaft großer Staatsmann. Lediglich die Kommunisten murren ein wenig, aber selbst die werden sich hüten aufzumucken. Die Industrie blüht und gedeiht. Ihre großartige Wirtschaftspolitik findet nicht nur in Tropico, sondern auch im Ausland größte Anerkennung. Umsichtig, wie Sie nun einmal sind, ist es Ihnen gelungen, ein hübsches Sümmchen auf Ihr Schweizer Bankkonto zu schaffen, sodass Sie sich nun sorgenfrei zur Ruhe setzen können. Sie haben in den Jahren Ihrer Herrschaft ein unvergleichliches politisches Geschick bewiesen. Die große Mehrheit der Menschen auf Tropico führt ein glückliches Leben. Und so ist es nicht mehr als recht, dass man ihre Verdienste würdigt. Das heutige Datum soll künftig als Tag des Präsidenten Tropicos Nationalfeiertag sein.